Hallo meine Lieben, heute wollte ich euch zeigen, wie ihr mit dem Falz- und Schneidebrett ganz einfach eine Box erstellen könnt und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch gleich. Damit ihr seht, was wir heute machen werden, das ist diese kleine Box. Ich wollte euch aber auch eine grüne noch zeigen. Die sind super einfach mit dem Falz- und Schneidebrett von Fiskars gemacht. Da könnt ihr natürlich auch ein anderes Falz- und Schneidebrett verwenden. Ich wollte es euch einfach mal zeigen. Und ihr müsst nicht in dem Maß gehen, wie ich hier gehe. Ich habe eine Box, die ist 5 x 5 x 5 cm. Ich zeige euch kurz, wie ich das jeweils berechne, einfach damit ihr das dann für euch entsprechend anpassen könnt. Und ich weiß, ich will 5 x 5 x 5, also die ist alles 5, 5, 5, 5. In der Höhe muss sie natürlich auch 5 cm sein. Und deshalb brauche ich hier jeweils auch noch 5 cm, 5 cm, 5 cm, 5 cm. Und jetzt weiß ich, okay, das hier werden meine Klebelaschen. Und jetzt weiß ich, okay, das sind 5 cm, das sind 5 cm und das sind 5 cm und deshalb brauche ich eine Breite von 15 cm. Und genau gleich auf der anderen Seite. Ne? 5 plus 5 plus 5 gibt auch 15 cm. Und der Deckel oben drauf, da mache ich einfach jeweils diese Fläche plus 2. Nicht Zentimeter, sondern Millimeter. Und was der Deckel natürlich auch noch braucht, ist ja, damit das ein Deckel wird und nicht nur eine Fläche, braucht er hier auch nochmal quasi einen Zentimeter. Und dann könnt ihr das auch wieder rechnen. Ne? Der ist 1 cm plus die 5,2 cm plus 1 cm gibt 7,2 cm und logischerweise auch hier eine 1 plus die 5 plus der eine sind auch 7,2 cm. So könnt ihr eine Box berechnen. Jetzt seht ihr, das ist das Grundprinzip. Ihr könnt natürlich auch sagen, ich will nicht, dass die quadratisch ist, sondern die soll bei mir zwar, was nehmen wir da? Zeigen das jetzt einfach mal. Die soll bei mir 5 cm in der Breite sein, das heißt hier. Aber ich will die länger. Ich will die hier 10 cm haben. Und dadurch habe ich hier die Höhe, das muss sich ja hier schließen. Von dem her weiß ich, okay, diese Höhe sind 5 cm. Somit habe ich 5 plus diese 5 plus diese 5. Das heißt, ich brauche ein Blatt, das 15 cm breit ist, aber dann die Höhe haben wir hier 5 cm, hier haben wir 10 cm und nochmal 5 cm, also seid ihr in der Höhe bei 20 cm. Und der Deckel natürlich dann entsprechend, ne, wenn wir hier, der Deckel muss ja dann auch länglich sein, das heißt, wir müssen hier 10 cm haben und hier 5 cm. Plus dann diese 1 cm ringsherum noch dazu. Das heißt, der Deckel muss von der Breite her 1 cm plus 5 cm plus 1 cm wären bei 15, aber weil er ja größer sein muss als die Box mit diesen 0,2 cm, sind wir jetzt bei 1 plus 5 gibt 6 plus 1 gibt 7 plus die 0,2 gibt 7,2 cm.
mal 1 cm plus 10 cm sind 11 cm plus 1 sind 12 cm, die 12,2 cm. Und so könnt ihr euch eigentlich eure Box komplett selber berechnen, wie ihr, in welcher Größe ihr das Ganze haben wollt, also von wegen Höhe, Breite, Länge, könnt ihr alles selber berechnen und euch so wunderbar eine Box machen. Was das Falzen angeht, da nehmt ihr eben auch genau diese Linien. Das heißt, ihr würdet bei 5 cm falzen, dreht es um, bei 5 cm falzen, dreht es um, bei 5 cm falzen, dreht es um, bei 5 cm falzen und Judas. Beim Deckel, da, weil wir 1 cm immer vom Rand haben, dann könnt ihr euch immer an diesem 1 cm orientieren. Das heißt, ihr falzt bei 1 cm, dreht es um, 1 cm dreht es um, 1 cm dreht es um und 1 cm und dreht es wieder um. Also das komplett simpel. Beim anderen Beispiel funktioniert es eigentlich gleich. Das Endergebnis ist durch die Größe des Papiers dann einfach anders. Das heißt, ihr würdet hier auch genau gleich bei 5 cm, bei 5 cm, 5 cm und 5 cm falzen, weil das ist ja die Höhe von eurer Box. Und dadurch, dass ihr ein längeres Papier habt, habt ihr dann hier dieses Eck größer. Von dem her. Und dasselbe natürlich dann auch mit dem Deckel. Ne? Beim Deckel würdet ihr auch 1 cm, einen Zentimeter und dann kriegt ihr hier innen drin einfach ein Langeck und nicht ein Quadrat. So einfach. Und wir gucken uns jetzt die Box an, weil die ist 5 x 5 x 5 cm, das heißt dieses Beispiel und das machen wir jetzt auch. Für meine Box, die 5 cm x 5 cm x 5 cm sein soll, da brauche ich ein Papier, was 15 x 15 cm groß ist. Das muss ich gleich noch machen. Und dann brauche ich für den Deckel ein Papier, was 7,2 cm x 7,2 cm groß ist. Auch das muss ich noch schneiden. Was ihr dann braucht, ist eine Mattung. Da nehmt ihr, also ich mache es immer so, dass ich die Größe der Box nehme und dann einen halben Zentimeter abziehe. Das heißt, für die Seiten habe ich je 4,5 cm x 4,5 cm, das logischerweise 4 mal. Und für den Deckel, da habe ich 4,7 cm x 4,7 cm, weil der ja ein bisschen größer ist, also diese 0,2 cm. Dann habe ich für oben, um das Ganze zu schmücken, habe ich einerseits einen Kreis ausgestanzt mit diesem Stanzset hier. Der ist 4,2 cm in Durchmesser. Dann habe ich mit der 3,8er Stanze einen grauen Kreis ausgestanzt plus 2 weiße, um da Dimension zu schaffen. Dann habe ich mit der 3,2 cm Stanze 4 Kreise ausgeschnitten, eines im Designpapier und 3 weiße, auch um da Dimension zu schaffen. Dann habe ich mit diesem Blütenset noch diese beiden Blüten gestempelt und da habe ich auch die Stanzformen dazu. Das heißt, ich habe die gestempelt und dann ausgestanzt und dann habe ich noch 3. Wer zählen kann, ist im Vorteil. Ich habe 3 Blüten ausgestanzt aus dem grauen Karton und das ist dieses hier. Das ist alles, was wir brauchen. Aber jetzt machen wir zuerst mal die Basisbox. Damit ich die Box von 5 cm x 5 cm x 5 cm erhalte, muss ich das Papier auf 15 cm x 15 cm schneiden. Das legt ihr einfach oben an bei 15 cm und schneidet es. Dann falze ich auch gleich, beim Fiskasbrett ist es ja super, weil ich habe eine Schneideklinge plus ich habe ein Falzbein quasi schon mit drinne. Und da muss ich auf allen Seiten bei 5 cm falzen. Das heißt, ich lege das hier bei 5 cm an und dann gehe ich hier mit dem Falzbein einfach drüber. Dann drehe ich es, wieder bei 5 cm anlegen und falzen. Und das im Kreis herum.
Das ist schon mal meine Box und jetzt mache ich auch gleich noch den Deckel. Da hatten wir gesagt 7,2 mal 7,2 cm. Das heißt, ich lege das da oben bei 7,2 cm an. Und schneide es. Und nochmal bei 7,2 cm. Und den muss ich jetzt falzen. Ich will, dass der hier 1 cm breit ist. Und deshalb falze ich den rundherum bei 1 cm. Jetzt geht es euch einfacher, als wenn ihr das hier anlegt, wo ihr weniger Fläche habt. Wenn ihr das hier drüben anlegt und hier habt ihr ja die Zentimeterangaben auch nochmal bis 4 cm. Von dem her könnt ihr das wunderbar hier bei 1 cm anlegen und dann falzen. Und das eben auch wieder im Kreis herum. So, das war auch schon alles, was wir mit dem Falz- und Schneidebrett machen müssen. Jetzt werde ich kurz die Falzkanten nachziehen. Und dann müssen wir hier noch schneiden. Und zwar immer diese Kante hier bis rein zur Ecke. Dann dreht ihr das wieder, diese Kante bis zur Ecke rein. Wieder drehen. Und nochmal drehen. Und diese Ecken hier, die werden jetzt eure Klebelaschen und da könnt ihr die auch noch so ein bisschen anschrägen. Und bevor ich die jetzt zusammenklebe, bringe ich die Mattung schon drauf, weil das geht jeweils ein bisschen einfacher. Und da mache ich es jeweils so, dass ich die Ecken abrunde. Ich habe das hier beim größeren Stück, das für den Deckel ist, auch gleich gemacht. Und jetzt können wir das Ganze mit einem Flüssigkleber. Ich habe hier ganz normalen Zementitkleber drin und da klebe ich jetzt diese Mattung auf die Quadrate drauf. Wenn euch das lieber ist, könnt ihr da natürlich auch mit einem Snail oder mit einem Doppelkleber arbeiten. Ich arbeite einfach gerne mit dem Flüssigkleber und deshalb mache ich das so. Drückt das immer zuerst so ein bisschen von außen fest, dann drehe ich es um und streiche das mit dem Falzbein kurz noch ein bisschen fest. So, und dann können wir die Box auch schon zusammenkleben und da eben einfach Kleber auf die Klebelaschen aufbringen. Dann legt ihr die so rein und guckt hier einfach, dass die Kanten schön aufeinander liegen. Und wenn euch da so ein bisschen Kleber rausläuft, ist nicht weiter schlimm, den könnt ihr einfach abstreichen. Und dann streiche ich das jeweils innen drinnen noch mit dem Falzbein fest. Und dann könnt ihr auch schon zur nächsten Lasche übergehen. Und bei den letzten beiden Laschen mache ich so, dass ich die schon reinlege.
und gleichzeitig den Kleber aufbringe, weil es geht euch so ein bisschen einfacher. Und dann habt ihr hier schon eure Basisbox und jetzt kümmern wir uns noch um den Deckel. Da ziehen wir auch die Falzlinien nach. Da müsst ihr eigentlich auch wieder dasselbe machen, damit ihr hier Klebelaschen habt, schneidet ihr hier einfach der Falzkante entlang rein und schrägt ihr auch so gleich ein bisschen an. Und das ringsherum. Dann geht es auch hier einfacher, wenn ihr die Mattung jetzt schon drauf klebt. Dann könnt ihr auch hier diese Klebelaschen ankleben. Einfach reinlegen und die Seite runterknicken und gucken, dass die Kanten schön aufeinander liegen. Wenn ihr alles richtig gemacht habt, dann müsste der Deckel hier wunderbar drauf passen, ohne dass er wieder runterrutscht. So, die sieht jetzt schon süß aus, aber wir wollen die natürlich noch ein bisschen verzieren. Und da kleben wir jetzt die ganzen Sachen aufeinander. Und zwar gehen diese beiden unter dieses Element, diese drei gehen unter dieses Element und der kommt dann direkt auf dieses Element hier drauf. Und so habt ihr jetzt hier einen wunderbaren Taler, der auch eine schöne Höhe hat und stabil ist, den ihr jetzt einfach noch auf die Box draufkleben könnt. Voilà. Und jetzt kommen dann noch die Blumen drauf. Und zwar, denen gebe ich so ein bisschen eine Neigung, wenn ich die über das Falzbein einfach kurz so ein bisschen drüber ziehe, ringsherum, ich drehe die immer so ein bisschen und ziehe die da übers Falzbein, dann ist sie nicht ganz mehr so flach. Und die Blätter muss ich jetzt so ein bisschen anordnen. Ich will, dass eines hier unten rauskommt. Da muss ich kurz so ein bisschen von der Ecke abschnipseln. Die werden sowieso hier in der Mitte werden sie durch die Blumen verdeckt sein. Kann ich hier so einen Bereich noch abschnipseln. Und hier noch. Voilà. Genauso will ich die jetzt aufbringen. Und dann könnt ihr noch die Blumen drauf bringen. Ich mache zuerst die kleine drauf. Und ihr seht, ich habe der mit den Copics noch so ein kleines bisschen Farbe gegeben, damit die dann wunderbar auch zu der Box passt.
Et voilà, schon ist die kleine süße Box fertig. Und so schnell könnt ihr selber kleine quadratische Boxen machen und durch diese Innenwände oder durch diese Klebelaschen sind die echt auch super stabil und sehen auch super süß aus. Ich hoffe, das Video war hilfreich für euch und ihr wisst jetzt, wie ihr da ganz einfach eine Box nach eurer Wahl in der Größe selber erstellen könnt mit dem Falz- und Schneidebrett. Und naja, die ganzen Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wie immer, ne, wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, dann tut das doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch. Und ihr könnt auch unten auf das Glöckchen klicken, dann verpasst ihr auch kein Video von mir. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!